Do is er, muss ich oppbassen. Mann, haut er mich kurz und klaa. Herr Canyon Stone. Do is er. Sandstein brauch ich gar net. Das wird aber gleich blöd ausschauen, wenn ich das Ding zerpflück do. Muss ich wieder auffüllen. Ich weiß gar net, wie viel brauch ich denn? Hey, nemm ma mal 50 mit. Hätt schon gelangen. Passt schon. Das heißt, zurück ins Lager. Okay, jetzt bastel ich mir mal den Stucco Wall. Aber grad einmal. Aha. Das hab ich gut freigeschaltet. Ich möcht aber die Tür freischalten. Also die da. Wood Gravel Wall. Wo war das Zeug? Dark Stucco Wall. Aha, den hab ich freigeschaltet. Wo ist das? Collect Ruddy Canyon Stone. Den hab ich doch, oder? Nein, den hab ich net. Oh Gott. Jetzt möcht er Ruddy Canyon Stone. Scheiße, der will doch mich. Warte mal. Na. In der Nähe von dem Minnewawa Canyon, oder? Oder doch? Ja, freilich. Ist ja wurscht. Gehn ma zu Fuß. Ruddy Canyon Stone. Ja, grad den möcht er. Weil er mit dem anderen net zufrieden ist. Weil ich aber auch unbedingt die andere Tür brauch, gell? Weil ich auch mit nix zufrieden bin. Da ist er. Nemm ma ein bissel was mit, bevor er wieder schreit. Oh, 36. Pass ein bissel zu, dass nix auffällt. Oh, das. Wood Gravel Wall. Freigeschalten, seht das. Was soll das sein? Ein Holz oder wie? Schaut aus wie Holz gefüllt mit Erde. Ja, warte mal, ich kann doch fliegen, oder? Geht doch schneller. Nein, was hab ich gemacht? Weggeworfen. Ich wollt doch fliegen. So weit wie möglich. So, mal. Warte mal. Wie schaut denn das Ding aus? Da ist er. Wood Gravel Wall. Aha. So schaut das aus. Unten genauso. Könnte man eigentlich als Boden nehmen, oder? Schön. Am Rand mit Holz. Oder man nimmt es als Mauer her. schaut des do aus? Macht e bissel mehr her, gell? Pass auf, mei Tier. Jetzt brauch ich grad noch e Obsidian-Tier. Ja gut, des hammer. Des is net so tragisch. Schwein, oh Gott. Schnell weg do. Do is noch eini. Genau vor der Haustür. Un einfach derschlung. Pass auf, ich glaub, ich brauch Glob of Goo, gell? Hab ich schon. Obsidian. Zwo Slabs un en Klotz. Geht das? Un e Obsidian-Tier. Wie schauen die aus? Also, seht das nix. Was? Geht nimmer weg. Was hab ich gemacht? Jetzt hab ich do e Tier gebaut un krieg nimmer weg. Geht das? So schaut die aus. Mach's fort e bissel mehr her, oder? Tu mir die weg do. Mag ich die haben. Fenster und Türen. Weg mit dir. Jetzt hammer Farbe. Un der Canyon Stone. Wobei, den brauch ich, glaub ich, noch. Eventuell. Farbe, Farbe. Do hammer Farbe. Pass auf, mei Holztier, do is. Immer Zeit worden. Do, Canyon Stone. Pass auf, ich hab vier Eingänge. Das heißt acht Tieren. Ja, das. Acht Türen. Aha, seht das? Noch mehr her. Oh. Hab die schon gesehen. Was sagt er? Meine Armschienen beschädigt. Okay, Leute, jetzt werd ich nochmal schnell ins Bett gehen und nochmal schaufeln. Und dann werden wir Pause machen. Und mein Stall werd ich dann das nächste Mal fertig bauen. Dann kommt das Dach drauf. Oh, Schwein, brenn noch. Aber es wird schon gehen. Für den ersten Moment schaut's gar nicht so schlecht aus. Machen wir da zu. Der da reinzieht. Okay, Mona. Nochmal hinter schaufeln. Drei Reihen haben wir gesagt. Wer weiß, vielleicht baue ich da vorne meinen Bahnhof her. Na gut, das sehen wir schon. Und ich glaub, bei der Weihnachtsbeleuchtung, der wär wieder oben da, oder? Weihnachten ist ja schon wieder vorbei. Was haben wir denn jetzt? Die zweite Reihe, oder? Eine kommt noch. Oh, seht das? Net nimmer so dreckig. So, was hammer do noch? Pass uff, sin mer net so geizig. Un bin ich doch immer so verloddert beim Graben. Ich mein, wenn ich an die Mühle denk un an den Keller, dann wird mir eh schlecht. Do hab ich noch völlig genug graben. Oder wir könnten eigentlich noch. Wobei, na gut. Das müsst ich noch alles ausstopfen, gell? Ja gut, scheiß drauf. Jetzt werden wir eine Pause machen, oder? Da haben wir völlig gut geschuftet. Und dann würd ich sagen, beim nächsten Mal bauen wir dann den Stall fertig und bauen eventuell bei der Mühle weiter. Bis dann und Servus.